Es isch am Tag vor der Oschtere gsi. Uf ere schöne grüene Wiese bim Wald isch en kline dicken Oschterhas gehöckelt. Er het ganz schüli brieket. Alle seine Brüder, Schwestern, Onkel und Tante sind nämlich schön angelegt umeinander stolziert. Jeder hat einen Kratten auf dem Rücken gehabt, mit Eier und Schokoladenhase drin. Mit diesen Kräten sind sie ins Dorf. Nur er, der Bummerli, hat nicht dürfen mit. Seine Mutter hat zu ihm gesagt: „Du musst noch bei mir bleiben, Bummerli. Für dich ist das noch zu gefährlich. Denk nur dran, was letztes Jahr am Onkel Hans passiert ist. Er ist verunglückt und ein Hasenbraten geworden. Der gute alte Hans. Komm, Bummerli, nimm ein Zuckereili.“ Aber der Bummerli schüttelt den Kopf. Nein, ich mag nicht. Ich will jetzt einfach auch gehen. Und dann hat er weitergepredigt. Tränen sind ihm aus seinen geschwollenen Augen gekugelt und nach einer Weile ist er in einem richtigen salzigen kleinen See hineingehöckelt.